Was ist denn das für ein Lärm? Strolchen? Hallo, Strolchen! Strolchen, wir sind wieder da! Juni hat Strolchen lieb! Gut gemacht, mein Juni. Ach, Strolchen! Endlich bist du wieder da, wo du hingehörst, mein Kleiner. Du riechst aber streng. Du brauchst dringend ein Bad. Na ja, aber das hat ja auch noch ein bisschen Zeit. Jim, es sieht aus, als hätte uns Strolchen eine Freundin mitgebracht. Komm, meine Kleine, komm. Ist ja gut. Hab keine Angst. Hast du unserem kleinen Strolchen da draußen beigestanden? Oh, sie ist ein richtiger kleiner Engel. Chemie-Liebling, meinst du nicht, wir sollten... Oh nein, Schätzchen. Unsere Rasselbande ist groß genug. Seht mich nicht alle so an. Ihr wisst doch, wir können... Nein, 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 das geht nicht. Ich... Ach, es hat ja doch keinen Zweck. Willkommen in unserer Familie, Engel. Hey! Ja! Ja! Seid gegrüßt in Neuengland, in unserer Wette. Friedlich, niedlich und stets attretten. Freundlich, alten Stadt. Allo, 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 allo! Allo, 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 allo.